Hallo ihr Lieben, heute habe ich für euch ein ganz anderes Video als gewöhnlich. Und zwar hatten wir einen ganz schönen Ausflug nach Füssen, wo wir den Lechwasserfall besichtigt haben. Ich muss euch sagen, dass es ein sehr tolles Erlebnis war und empfehle wirklich jeden, der noch nicht in Füssen war, dass er es unbedingt tun soll. Wenn ihr sehen wollt, wie es dort war, dann bleibt bis zum Ende. Eu me servi da brata. Black. Смотрите. Это меня там почвама, дочка. Я маш. I strelca pokazuje tam. Ой, там можно ранее. Ты, бабушка.
Was haben wir gerade gefahren? Jetzt wirklich. Nee, jetzt nicht. Willst du mich anschubsen? Kleine Übel. Was? Was ist das kleine Osterhasen? Kleine